Sag, hast du unseren Kleinen gesehen? Ach, der schläft sicher noch. Ich meinte Moritz, nicht Aiden. Ach so, der ist in seinem Zimmer und liest. Wo seid ihr? Im Wohnzimmer. Das Zeug ist echt der Hammer. Easy to handle. Wächst super schnell und ist zu 100% Bio. Payumi. Einfach toll. Und Aiden liebt es auch. Da krieg ich sogar noch einen grünen Daumen. Payumi, das urbane Katzengras, erhältlich im Webshop und im ausgesuchten Fachhandel.